Der Eimer Sollen wir gleich gleich noch Machen von uns Wie klein ist der Eimer? Ja weiß ich nicht Aber wir haben doch keinen Zugang gehört Ja wir fahren aber wahrscheinlich vor So Ich bin hier frei Nein Schauen Juhu Ich hab's geschafft Oh sehr leid Papa Aber jetzt bist du hinter mir